Meine Samen und Herren, darf ich Ihnen präsentieren das achte Weltwunder. Der einzigartige Pinocchio! Hallo, Pops. Doppelblitz. Ein fast echter Schuh. Red dich um und lass dich angucken. Bis du zurück bist, warte ich hier. Pinocchio läuft vollkommen ohne Gewissen durch die Straße. Stell dir mal vor, was er für Ärger kriegen könnte. Würde ich mit meinem Gewissen nicht vereinbaren wollen. Jeder, der irgendjemand ist, möchte ein Jemand sein. Aber ich will echt werden. Warum um alles in der Welt willst du echt werden? Da weiß ich was Besseres. Berühmt werden! Pinocchio sollte längst wieder zu Hause sein. Pinocchio! Wenn ein Stern vom Himmel fällt... Du wirst keine Marionette mehr sein. Darauf kannst du wecken. Wenn ich wünsche mir das, dann werden dann... Pinocchio. Sei mutig. Aufrichtig. Und selbst lustig. Du wirst immer mein echter Junge sein. Was dir gesagt? Seine Lüge kann dich verändern, Pinocchio. Was passiert hier, Jiminy? Sieht mir nach einem Feenzauber aus. Ich hab ein Näschen für sowas, weißt du? Du wirst... Du? iy LiBast.